Bruder, wieso tät die G-Klasse wie ein Go-Kart, Alter? Mach bitte, por favore, mach keinen Unfall, bitte. Por favore, ich habe meine Nase frisch gemacht in Italien, Venedig. Ich will nicht, dass meine Nase jetzt kaputt geht. Eins muss man ändern. Che cazzo, was? Oh. Ma che cazzo, hast du gesehen? Der hat einfach überfahren, der Schild. Was sagt mein Motor? Oh, Aha. Läuft er schneller mit dem? Ah, mein Nein, der ist einfach extrem laut. Du hörst nicht die anderen Stimmen. Weißt du, viele sagen, ich bin der Bruder von Michael Jackson. Aber das hat gar nicht mit Michael Jackson zu tun, er ist einfach meine Idol. Ich höre ihn gerne, Musik von ihm. Aber ich bin nicht Michael Jackson, ich bin solo un Italiano. Bitte da. Bitte. 6089. Oh, no. 6089. Sì, vamos. Sì, lass du der Karre hier, keine Probleme, vamos. Das ist gefährlich, verstehen Sie? Ja. Va bene, das ist die falsche Wohnung. Wir müssen die andere Seite gehen. Wir müssen die andere Seite. Aber das ist die erste, die andere Seite. Va bene, vamo. Vamo, andiamo. Ma che così? Andiamo, vamo. Aspetta, aspetta, vai piano. Du musst ein bisschen Sport machen wie Roberto Baccio. Vieni qua. Siehst du, das ist die erste Wohnung, die wir anschauen. Du kommst hier rein, du hast direkt eine Bulle. Du kannst sie zumachen, du hast eine Garage, du hast sicher bestimmt auch kannst du hinten rausgehen und dann kannst du einen Punkt machen, wo ist deine Wohnung eingegangen. Verstehst du, kannst du diesen Schlüssel nehmen hier oder kannst du den Schlüssel nehmen da. Capisci, fratello? Wie viel ist das? 2 Millionen, sagst du? Du sagst immer, guck, der Preis von der Wohnung besteht aus mehreren Sachen. Du musst sehen, Aussicht, der Aussicht, die Größe, verstehst du? Die Größe und Aussicht und dann kommt noch das Optische, verstehst du? Ist es eine billige Wohnung, Alles ist viel im Wasser, Scheiße. Hat es Garage, kann man reinrennen oder, verstehst du? Es kommt immer auf diese Punkte drauf an. Kann man rauf auf den Dach klettern, hat man schöne Aussichten. Siehst du, hier hast du noch einen Background. Verstehst du? Da ist was. Sieh, diese ist gar nicht so schlecht, ne? Wenn du mich fragst. Dann kannst du hier rauchen und dann siehst du die ganze Stadt von dir. Siehst du, du bist lokal von der Stadt. No, nix, bitte nicht so Sachen machen, bitte. Weißt du was, scheißegal, komm, wir machen alle. Ah, vaffanculo a tutto quanto jetzt nasse. Va bene, das ist aber ein bello Haus, hä? Du kommst hier rein, hä? Kommst hier rein, machst Parkiere, Garage, gehst hier rein. Va bene, das ist ein bello, bello Ort. Bruder. Und ich bist fast wie ein Anwesen, Bruder, sagst du. Va Hast du bene, ein das Haus im Oh, bello Weidel? mio, das ist ein Anwesen, Kollege. Du musst sagen mit Postleitzahl, kann ich dir sagen mit Postleitzahl. 6067 oder so. 606 60679 habe ich. Eine freie 6 606 no.